Schönen guten Abend, herzlich willkommen zu unserer Pressekonferenz nach unserem Spiel hier bei Racing Strasbourg. Leider eine 0:1 Niederlage. Und ich darf unseren Cheftrainer Adi Hütter zur Analyse dieser 90 Minuten bitten. Ja, zuerst einmal guten Abend. Zwei unterschiedliche Halbzeiten gesehen. Zuerst einmal Gratulation an Straßburg für diesen 1:0-Sieg. Zwei unterschiedliche Halbzeiten. Erste haben wir ein Gesicht gezeigt, wo mir nicht gefallen hat. Zu einfache Ballverluste beim Umschalten, dem Gegner viele Räume gegeben. Man hat auch gesehen, dass Straßburg eine gute Mannschaft ist. Viel zu wenig Bewegung nach vorne, zu wenig Bälle festgemacht. Haben wir in der Halbzeit dann korrigieren müssen und habe dann in der zweiten Halbzeit eine klar verbesserte Mannschaft gesehen, die kurz nach der Pause den Ausgleich erzielen hätte müssen. Klar, der Handelfmeter nicht gegeben wurde bei der großen Chance von Daichi Kamada. Und zweite Halbzeit haben wir auch ganz wenig zugelassen, hat mir viel besser gefallen wie die erste Halbzeit. Aufgabe wird natürlich schwieriger im Rückspiel und trotz allem werden wir zu Hause alles versuchen, diese Niederlage auszumerzen und schauen, dass wir in die Gruppenphase kommen. Danke. Alles Gute. Donc bonsoir et bienvenue à... Ça marche? Oui. Bonsoir et bienvenue à cette conférence de presse après le match contre Strasbourg que nous avons perdu malheureusement 0-1. Et donc j'aimerais avoir l'analyse de notre coach Adi Hütter. Adi Hütter, donc bonsoir à tout le monde. Tout d'abord, félicitations à Strasbourg pour cette victoire. À mon avis, on a vu deux mi-temps bien différentes. La première mi-temps, on n'a pas joué super bien. On a eu des pertes de ballons trop faciles. On a laissé trop d'espace à Strasbourg. À la deuxième mi-temps, j'ai fait quelques changements et j'ai vu une équipe qui m'a beaucoup plus plu. Malheureusement, on n'a pas eu ce penalty de la main avec Camara. Mais voilà, on a permis peu dans la deuxième mi-temps à Strasbourg, mais on n'a pas réussi à marquer le but. On sait que ça va être difficile aussi à Francfort, mais on va tout essayer pour rattraper ce but à Francfort. Ihre Fragen bitte. Erik Tobias. Herr Hütter, Sie hatten im Vorfeld ja darauf hingewiesen, dass es hier schwer wird, dass es hier auch eine besondere Atmosphäre hat und dass die Mannschaft das mental auch annehmen müsse. Haben Sie eine Erklärung, warum das in der ersten Halbzeit so gelaufen ist, wie wir es gesehen haben? Erklärung deswegen, weil wir in den Zweikämpfen am Anfang nicht so reingekommen sind, wie es sein sollte. Wir haben zu wenig Zugriff gehabt. Aber was mich gestört hat, ist einfach, dass wir erste Halbzeit die Möglichkeiten, die wir nach vorne gehabt hätten, teilweise fast stümperhaft liegen gelassen haben. Und wir sind dann teilweise sehr hoch gestanden. Straßburg hat das gut gemacht, schnell mit Spielverlagerungen, mit Spielen, Klatschen, Tiefe, haben sie uns wehgetan. Obwohl ich jetzt auch nicht die ganz großartigen Torchancen gesehen habe. Sie waren optisch schon klar besser, aber schade ist einfach, dass wir durch diese Standardsituation dann in den Rückstand geraten. Ich glaube, dass wir trotz allem die klareren Chancen wieder gehabt haben in diesem Spiel. Erklärung. Wir dürfen eines nicht vergessen, wenn wir jetzt glauben, wir sind letztes Jahr im Europa League Halbfinale gewesen und wir fahren nach Straßburg, dass das ein Hobbyausflug wird, der hat sich getäuscht im Fußball. Da muss man sich mal die Liga anschauen, den Fußball auch anschauen und das haben wir auch heute gesehen, dass wir es mit einem sehr guten Gegner zu tun haben. Monsieur Hütter, vous avez déjà dit hier que ça va être un match très difficile, aussi à cause de l'atmosphère ici. Et vous avez dit aussi que votre équipe devrait être préparée mentalement, devrait être très bien préparée mentalement. Est-ce que vous avez une explication quand même? Et la réponse c'est on n'est pas bien rentré dans les 1-1. Et on n'a pas très bien profité de toutes les occasions qu'on a su créer dans la première mi-temps. Puis notre jeu de transition n'était pas super bon non plus. Après, c'est dommage qu'on a encaissé ce but après un ballon arrêté. Je pense que nous avons créé beaucoup d'occasions dans la deuxième mi-temps.
Et maintenant, il faut aussi dire, il ne faut pas oublier que seulement parce qu'on était en demi-finale l'année dernière, que ça ne va pas être tout facile tout le temps et que ça va se répéter sans problème comme ça. Parce qu'on a bien vu, là, on est au niveau européen et Strasbourg, c'est pas une équipe, c'est une équipe très bonne et c'est ce qu'on a vu aujourd'hui. Weitere Fragen, Julian Franzke. Eine Frage zu Ante Rebic. Ein bisschen salopp formuliert war es ja auch in der Vergangenheit so, dass er manchmal zwischen Weltklasse und Kreisklasse pendelt. Heute eher Letzteres. Müssen Sie mit ihm nochmal ein ernstes Gespräch führen oder wie gehen Sie damit um? Er hat zwar in der Halbzeit um einen Austausch gebeten, aber ich hätte ihn so und so erlöst, weil einfach die Leistung nicht so ist, wie wir uns das vorstellen. Natürlich werden wir uns mit ihm auch zusammensetzen und Klartext mit ihm auch sprechen. Donc Rebic, parfois, il change entre la classe mondiale et la classe CFA. Comment est-ce que vous réagissez par rapport à ça? Est-ce que vous allez discuter avec Rebic? Et la réponse, déjà, il a demandé à la mi-temps d'être remplacé et je l'aurais fait de toute façon, mais c'est sûr qu'on va discuter ensemble. Oui. Roland Preimert. Ist CFA, heißt gleich Kreisklasse? CFA. Ah, okay. Wieder was gelernt. Danke. Ist das Problem bei Ante, dass er sich vorne da als alleinige Spitze nicht richtig wohlfühlt oder ist das Einstellung? Also wenn man jetzt vielleicht für dieses Spiel schützen möchte, dann kann man sagen, vielleicht fühlt er sich alleine nicht so wohl. Aber wenn es hier ums Playoff geht für die Europa League und ich spiele bei Eintracht Frankfurt, dann möchte ich einfach sehen, dass man sich zerreißt und das habe ich heute eben nicht gesehen. Deswegen hätte ich ihn auch rausgenommen und wenn er hier bleiben möchte, dann möchte ich auch, dass er das auch dementsprechend zeigt. Wenn nicht, dann müssen wir eine Lösung suchen. Aber wir haben verloren, nicht wegen einem Spieler, das muss man auch klar sagen. Donc, est-ce que vous pensez ces problèmes de Rebic, est-ce que c'est parce qu'il était la seule pointe ou est-ce que c'est un problème d'attitude? La réponse, c'est peut-être pour le protéger un peu, oui, peut-être aujourd'hui, c'était qu'il ne se sent pas super bien quand il est seul devant, mais ça ne doit pas être une excuse quand on joue au niveau européen, quand on joue en Europa League. Moi, je veux qu'un joueur donne tout, qu'il se déchire sur le terrain, et si ce n'est pas le cas, il faut qu'on trouvera des solutions à l'avenir. Mais je veux rajouter aussi, nous n'avons pas perdu avec un seul joueur. Gibt es weitere Fragen? D'autres questions? Scheint nicht der Fall zu sein. Dann sagen vielen Dank und sehen uns nächste Woche zum Rückspiel. Donc merci beaucoup et à la semaine prochaine pour le match de retour. Danke, bonne soirée. Bonsoir.